Okay, Endspurt. Und wir haben noch drei Spiele vor uns. Eins gegen Aue. Und gegen die haben wir zuletzt verloren, gell? Ja, pass auf, ich schau nochmal rein in die Tabelle. Und da heißt's, pass auf, dass wir Erster sind. 5 Punkte Vorsprung vor Bayern. Das heißt, wenn Bayern verlieren sollte und wir gewinnen, sind wir Meister vorzeitig. Wir haben gute Chancen, gell? Müssen wir uns schon blöd anstellen, dass wir das nimmer schaffen. Ja, pass auf, die Herrschaften spielen so vielleicht, ja? Spiel ich so. Geht das? Was sagt die Aufstellung? Ja, bis auf meine Abwehr sind einige fit, gell? Scheiße, Silva nicht fit. Wer spielt links hinten? Er da. Ochs kann das. Und Cortes geht runner. Da spielt Savic. Und der bleibt draußen, dafür kommt da einer. Lasogga nicht fit, aber es kommt, pass auf. Trieball. Und ich nemm Fernandinho mit. Nein, nemm ich nicht mit. Ja, da. Okay, passt soweit. Okay, der Hamburger Sportverein gegen Erzgebirge Aue am 32. Spieltag. Aber wir haben zuletzt verloren, gell, gegen Aue. Marco Motta. Sissoko. Und Mascherano. Fehlpass. Müller. Und Klingbeil schon. Schon wieder Aue. Und das war die erste Torchance. Allerdings abseits. Wobei schon. Hätt ich nicht gesagt, gell? Aber verständlich. Aue braucht Punkte. Sind Tabellenletzter. Fink, Missverständnis. Und Mascherano. Da ist Ochs. Icardi. Wer jetzt? Campbell. Und Campbell. Erste große Torchance für Hamburg. Und wieder Icardi, gell? Nächste Torchance. Das heißt, zweite Ecke. Drüber. Schär. Wieder Ochs. Treibt der da vorne. Campbell. Und Campbell schon. Scheiße. Sissoko. Und wir haben ihn schon wieder. Savic. Wieder Campbell. Und Benatelli hat ihn, gell? Miatke. Auf Müller. Wieder Miatke. Oh, schön. Der wird gar nicht so verkehrt kommen. Komm, jawohl. Icardi. Aber das war's schon. Wieder Müller. Ja, aber man sieht schon, bei Aue müllert's. Zwei Stück von denen. Klingbeil. Ein schlechter Pass, ha? Hätt er flanken sollen, die Pfeife. Okay, Konter für Hamburg. Vorne rennt Campbell. In der Mitte. Icardi, Moment, mach's allein. Sitznik. Sissoko. Bleibt hängen. Scheiße. Und wieder Aue im Vorwärtsgang. Aber langsam. Die haben es nicht eilig. Wieder Müller. Ja, was jetzt? Fink. Zayate. Ja, wieder Klingbeil. Die probieren natürlich, gell, die Spieler von Aue. Campbell, kein Abseits. Scheiße, bleib hängen. Und wieder Miatke. Und immer noch Müller. Kommt nicht ohne, schön. Jetzt hab ich ihn. Schär. Wieder Fink. Und Einwurf für Erzgebirge. Und im Moment keine Torchance, gell? Es geht gerade im Mittelfeld hin und her. Was, war der nicht draußen schon? Und der war draußen. Müller. Oh Gott, was mach ich denn schon? Ein perfekter Pass auf Miatke und Miatke zu blöd, dass er Tor schießt. Glück gehabt. Das war ein Geschenk des Hauses. Von mir. Und es gibt keine Nachspielzeit. Sollte gleich abpfeifen. Eigentlich. Und schön. Riesenchance noch. Aber Halbzeit. Und zwar 0:0 heißt's. Und wir haben mehr Schüsse abgegeben, gell? Aber keine Tore geschossen. Das war im Hinspiel auch der Fall. Okay, das passt alles. Weiter geht's. Und Schär. Was jetzt? Meine eigenen Spieler, die stehen uns im Weg, die pfeifen die. Ochs wieder, gell? Der geht in Rente am Ende der Saison. Und das mit 30, glaub ich. Ein Frührentner. Campbell. Ja, rau. Miatke. Müller. Immer noch Müller. Und wieder Miatke von Flanken. Was treibt denn der? Das ist ein Depp, ha? War nix. Wieder Müller. Und es gibt keine gelbe Karte. Freistoß. Oh Gott, schön. Klär das. Weg damit. Gibt Unglück. Und es startet keiner. Keine alte Sau läuft. Klingbeil. Aber Adler war schneller. Mota. Widder Sissoko. Un schön gestartet. Passt, scheiße. Widder Sissoko. Beister. Beister. Jawohl, Beister. Un das is die Führung. Verdient. Endlich. Das, mein ich, war die erste Torchance in der zweiten Halbzeit für uns. Un der sitzt. War ein geiles Tor. Moment, nochmal. Das war Sissoko un der spielt auf Beister. Un der dribbelt um sein Leben. Perfekt. Unter die Latten rein. Un das heißt jetzt, wir führen 1:0. Un sollte Bayern verlieren, sind wir Meister. Rau. Zayate. Hab en. Nein, Müller. Müller hat en. Hingefallen. Kann nix dafür. Gibt Gelb, schön, gegen Schär. Ich befürchte, es sollte mal langsam eine Sperre sein, ha? Mann schon. Kann sein, dass er nächstes Mal gesperrt is. Fink. Zurück auf Benatelli. Müller. Auf den nächsten Müller. Kruzifix. Es müllert überall. Mascherano. Oma, das is schön gewesen. Icardi kämpft schön. Icardi, net nimmer. Ja, was jetzt? Tut mir leid. Gibt Gelb gegen den Franzosen, gell? Wegen Körperverletzung. Hat mehrere Unschuldige umgehauen, schön. Überall fliegen die Spieler von Erzgebirge rum. Und Beister. Icardi. Gegen Rau, wer schneller? Rau war schneller. Abseits. Wär zu schön gewesen, gell? Ich kann doch eigentlich wechseln, oder? Wart, is nix. Moment. Jetzt hat. Und zwar geht jetzt, der die sagen, wer geht runner? Schär vielleicht, ha? Er geht runner. Und ich bring vielleicht einen Mittelfeldspieler. Und zwar Trybull. Der ist ein bisschen in Form. Fink. Klingbeil. Und die Flanke? Keine. Oh, schön. Was möchte er denn? Jetzt gibt Elfmeter, schön. Dieser Betrüger, wo war das Foul? Mascherano kriegt die gelbe Karten und kriegt das, Alter. Seht ihr sowas? Ja gut, das war Foul. Scheiße. Moment, nach rechts. Scheiße. Leider in die Mitte. Das heißt Ausgleich für Aue. Und zwar Zayate. Ja gut, damit hab ich nicht gerechnet, gell, dass ich den Typen da hinten umhau. Aber gut, damit können wir leben. Unentschieden. Mein Gott. Und Aue hat Blut geleckt, ha? Kann das sei? Triple. Motta. Campbell. Scheiße, ich wollt auf Campbell spielen. Der ist doch gestartet. Ka Foul, ha? Da hab ich pfeifen können. Aber das war Foul, ha? Von Ochs. Wobei, eigentlich Ball gespielt, gell? Muss ich sagen. Mertke. Es war ein Versuch wert, gell? Hat er gemeint. Uns kann's recht sei, gell, das Unentschieden. Macht nix. Wir bleiben Erster. Und nochmal Icardi. Und Beister, schön, Beister. Beister. Scheiße. Aber gut. Wir trennen uns 1:1 gegen Aue. Langt schon.